Die ganze Welt Von Singapur bis Eberlin Wenn du mich fragst, wo's am schönsten war Sag ich, wo's an sie war Es war ne harte Überfahr Zehn Wochen nur das Deck geschluckt Hab die Welt verflucht In den Wind gespuckt Und salziges Wasser geschluckt Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe Und die Sonne stand senkrecht am Himmel Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen Da waren tausend Boote und sie hielten auf uns zu In den Booten waren Männer und Frauen Ihre Leiber glänzen in der Sonne Und sie sang ein Lied Das kam mir seltsam bekannt vor Aber so, hatte ich noch nie gehört Uh, so hatte ich noch nie gehört Und heute war es, so hatte ich noch nie gehört Wo war es? Du bist wütendig Und jetzt so, wie es der Knie? Du bist wütendig Wenn sie in eine Knie in der Knie Et manacre Vielen Dank.